2008 feiert Buell sein 25-jähriges Jubiläum. Die unkonventionellen Maschinen des von Kreativität überforderten Eric Buell sind noch immer echte Hingucker und werden immer vielfältiger. Da wäre zum Beispiel der kleine XB9 SX City Cross aus der Lightning-Familie, die kompakte Basis der XB12 in Verbindung mit dem 984 Kubik. Und einigen urbanen Style-Elementen ergibt eine Mischung, die die Marke den Nicht-Eingeweihten näher bringen könnte. Man spürt die Street Fighter-Gene der City Cross sofort. Der enorme Rahmen dient als Tank, das Heck ist gestutzt und der Radstand kurz. Die typischen Insignien des kraftstotzenden Buell-Designs. Vom Motor abgesehen unterscheidet sich die City Cross von ihren großen Schwestern durch zusätzliche Elemente, die sie für den Großstadtdschungel präsentieren. Handprotektoren, Scheinwerferschutzgitter, Rahmenprotektoren und breiter Lenker im Supermoto-Stil, diese Zutaten verhelfen dem Bike zu einem starken Charakter und positionieren es zwischen S und STT. Weitere originelle Punkte sind die Tankabtrappe und der Windschild in durchschneidendem Blau, passend zu den 6 Speichenfelgen. Für Verzögerung sorgt bei der City Cross eine felgenmontierte 375 mm Bremsscheibe mit 6 Kolben Sattel, das Markenzeichen von Buell. Die Upside-Down-Gabel stammt von Showa und ist voll verstellbar, genauso wie der Dämpfer, der an der massiven Schwinge angebracht ist, die als Ölreservoir dient. Und natürlich wird die Kraft der Zahnriemen auf die Straße gebracht. Das Herz der City Cross ist ein luftgekühlter 45 Grad V-Twin mit 984 Kubik und 80 PS bei 7500 Touren, der mehr auf Drehmoment als auf Leistung setzt. Der Pilot verschmilzt geradezu mit diesem Bike. Die Sitzposition ist relativ aufrecht und der Sattel recht komfortabel. Wegen des kurzen Radstands und der geringen Größe hat man das Gefühl, auf einer harmlosen kleinen Bike zu sitzen, das aber sofort die Zähne fletscht, wenn man nur leicht am Gasgriff dreht. Der Thunderstorm-Motor wurde übrigens dieses Jahr überarbeitet. Eine verbesserte Schmierung und ein neues Einspritzsystem erhöhen die Lebensdauer und verringern die Wartungskosten. Die City Cross hat weniger Power und Drehmoment als die XB12, ist aber drehfreudiger und ihr Motor ist über ein weites Drehzahlband hinweg geschmeidiger, sodass man nicht bei jeder Kurve oder jeder Bremsung schalten muss. Außerdem ist sie mit 177 Kilo trocken, 2 Kilo leichter. Die Agilität der Maschine ist irre, fast wie ein Fahrrad. Ihr Motor hat zwar weniger Dampf als der ihrer großen Schwester, ist aber handsamer und an dasselbe Fahrwerk gekoppelt. Die Mischung wird Lightning-Fans wie Einsteiger entzücken. Man könnte jedoch meinen, dass es der City Cross an Stabilität fehlt. Das trifft bei der kleinen Maschine bei hoher Geschwindigkeit durchaus zu, aber auf Landstraßen oder in der Stadt ist ihre Straßenlage trotz der Allroad-Reifen einwandfrei. Etwas kurios ist der Ventilator, der sich nach dem Abstellen der Zündung einschaltet. Was ja logisch ist, aber dabei einen Heidenlärm macht. Der XB9 SX City Cross wird die Städte begeistern und die der dicke 1200er abschreckt. Als Modell für die Stadt und fürs Ausfahrten ist sie nun noch variabler. Mit tollem Design, einem sympathischen Auftritt und moderatem Preis unter 10.000 Euro kann die kleine Buell mit einigem aufwarten.